Manche lieben sie, manche verteufeln sie und das sicherlich nicht zu Unrecht. Deutschsprachige Musik. Gerade in den Singlecharts finden wir vieles, was sich vor allem lyrisch als Käse bezeichnen lässt. Doch zum Glück stinkt nicht alles zum Himmel, was die hiesige Musiklandschaft zu bieten hat. Hier sind einige deutschsprachige Bands, die ihr auf dem Schirm haben solltet. Erst zwei Songs haben Bluthund veröffentlicht, aber das, was wir kennen, ist schon sehr vielversprechend. Deutsche Texte mit tiefgehender Message, unterlegt mit fetten Riffs und treibender Rhythmik. Da hat jemand definitiv noch einiges zu sagen. Wir sind gespannt auf das, was noch kommt. Die Hirscheffekt gelten als eines der Zugpferde des progressiven Metals Made in Germany. Aufregend, vielseitig und tiefgehend und mit ihrem eigensinnigen, manchmal nicht leicht zu verdauendem Sound haben es die drei aus Hannover geschafft, eine treue Fanbase zu bilden. Anspieltipp ist klar ihr diesjähriges Album Collapse. Außerdem solltet ihr unbedingt einen Blick auf die Musikvideos werfen. Langsam ein Grundgerüst aufbauen, utopische Gedanken. Darf es auch etwas ruhiger sein? Definitiv unter die Haut geht der Sound der Newcomer von Sperling. Die Band seziert in ihren Texten messerscharf gesellschaftlich relevante Themen, ohne eine Hand vor den Mund zu nehmen. Und zur klassischen Bandbesetzung aus Gitarre, Bass und Schlagzeug gesellt sich bei Sperling zudem noch ein Cello, welches sich überraschend gut im Soundgefüge der Band macht. Alles nach oben, noch frei. The Butcher Sisters schaffen es mit ihrem Mix aus Deutschrap, Metal und Hardcore aus der deutschen Crossover-Landschaft herauszustechen. Und spätestens, wenn euch der ironische Humor der Band erreicht hat, könnt ihr gar nicht anders, als diese zu feiern. Das aktuelle Album Alpha und Opfer hat es sogar auf die ein oder andere Jahrestopliste von unseren Teammembern geschafft. Es gibt sie noch, die deutschsprachigen Metalcore-Bands. Wer sich nach zeitgemäßem Sound zwischen Gefühl und Härte umsieht, der sollte Bad & Breakdown einen Besuch abstatten. Nach einigen vielversprechenden Singles sind wir gespannt, wie das erste Album der Band klingen wird. Für einige von euch sind die 8 Kids vielleicht keine Unbekannten mehr. Allerdings fliegt die Band aus Darmstadt leider immer noch viel zu häufig unter dem Radar. Dabei kombiniert das Trio mit ihrem super eingängigen Sound eine einnehmende Atmosphäre und legt dabei mit ihren Lyrics den Finger in die Wunde. Message wird hier groß geschrieben. Ich gehöre dir. Na, wie sieht's aus? War für euch etwas dabei? Oder haben wir sogar eine Band vergessen? Schreibt es uns in die Kommentare.